Ich glaube, ich muss weinen. NADA! Ich glaube, ich muss weinen! NERDED! Ich glaube, ich muss weinen! Mann, von welchem Fussel redet ihr? Ich hab keine Fussel, Mann! Wo denn? Wo? Habt ihr mich gef***t, Digga? Jetzt schon wieder, Digga. Einen holst von hinten nach vorne, Mann. Bitte nicht. Wo denn? An den wir baggern. Vorne, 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 vorne. Ja, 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 genau. Mag das nicht. Weiter, weiter, weiter. Ist weg. Von wo kommt das denn, Digga? Ich überliss dich von vorne. Das sind meine Pullis, die ab... mit die ich gescapt hab heute. Mann, ich f*** gleich! Jeder, der Nächste, der Fussel hier reinschreibt, wie er kriegt einen Bayer-Bahn! Fussel die Fussel, komm, mach die Fussel weg, Digga, bitte! Ich kann nicht so arbeiten! Wonach? Kontrollier, Digga, bevor die mich wieder triggern! Dreh dich mal. Ich mag's nicht, wenn meine Pullis abfusseln. Dreh dich mal. Nee, nee, anders so. Ja, ist weg eigentlich, Shit. Ja, sicher? Ja. Okay. Heute Morgen bin ich aufgestanden. Ich hab so ein Schächterbein am Ohr. Perfekt. Perfekt.